Der König in Thule Von Johann Wolfgang von Goethe Gelesen für LibriVox.org Es war ein König in Thule, Gar treu bis an das Grab, Dem sterbend seine Buhle Einen goldenen Becher gab. Es ging ihm nichts darüber, Er lehrt ihn jeden Schmaus, Die Augen gingen ihm über, So oft er trank daraus. Und als er kam zu sterben, Zählt er seine Städt im Reich, Gönnt alles seinem Erben, Dem Becher nicht zugleich. Er saß beim Königsmale, Die Ritter um ihn her, Auf hohem Vetersaale, Dort auf dem Schloss, Am Meer. Dort stand der alte Zecher, Trank letzte Lebensglut, Und warf den heilgen Becher Hinunter in die Flut. Er sah ihn stürzen, Trinken und sinken tief ins Meer, Die Augen täten ihm sinken, Trank nie einen Tropfen mehr. Ende von Der König in Thule Diese Aufnahme ist in der Public Domain, gelesen von Lispelchen.